Ah, endlich Wochenende. Hab ich mich schon auf mein Schweinsbraten gefreut. Täusch di fei net, gell? Ich hab mich umentschieden. Ich hab Tofu-Pflanzerl gemacht, damit du mir net zu fett wirst. Du, da hört sich der Spaß fei auf, gell? Na, is schon Schweinsbraten. Schön saftig und schau, Punkt 12 fertig. Und wer is wieder net da? Unsere Kinder. Mei, oh mei, wenn wir wenigstens am Wochenende einmal miteinander essen könnten. Reg dich net auf, bleibt uns mehrer. Ja, du meinst dir. Wer net kommt zur rechten Zeit. Soll ich das auch mal sagen in Zukunft beim Sex? Mei, Entschuldigung, weil ich einmal ein wenig zu viel getrunken hab. Einmal, genau. Weißt was, jetzt fangen wir an, wenn sie net zukommen. Ich glaub, ich spinn. Wenn das net unsere Kinder sind, dann soll mich auf der Stell der Blitz treffen. Bitte, lieber Herrgott, lass das ein Postbot sei. Aber die zwei haben doch einen Schlüssel. Wenn ich leit, dann machst nie auf, oder was? Weil's ein Unterschied is, ob ich heut einen Schlüssel vergiss oder ob ich ihn vor lauter Rausch nimmer ins Schlüsselloch reinbring. Mei, weil ich einmal. Vorsicht, Mandel, gell, Vorsicht.